Danke an Groß und Klein, die sich die Zeit genommen haben, hier herzukommen und danke, dass ihr eure Herzen geöffnet habt. Und ich möchte euch ein allerletztes Lied schenken, auf dem Weg nach Hause, auf dem Weg raus wieder in die Welt, die auf uns wartet. Denn ich glaube, etwas, was hier geschaffen worden ist, ist manchmal in wenigen Augenblicken durch gemeinsame Emotionen, durch Liebe, durch Freundschaft, durch Nähe schafft man wirklich etwas ganz, ganz Großes. Und ich glaube, gerade in Zeiten wie diesen ist es das Beste, wenn man sich begegnet als Freunde. Und dieses Lied widme ich allen Menschen, die sich freundschaftlich, ehrlich, aufrichtig, gegenseitig begegnen können und diese Freundschaft, die große Liebe der Freundschaft schenken können. Und ich danke euch für eure Freundschaft gegenüber der Musik, gegenüber uns und allem, was ihr heute erlebt habt. Danke vielmals, Boten, für diesen Abend. Du wirst länger, wenn's spät wird, gehst von Nacht zu eins. Du bist da, wenn die Welt untergeht. Bei dir gibt es kein Nein, und du hast Nerven aus Stahl. Du bist da, der mich immer versteht. Schenkst mir noch ein Lächeln, wenn die Träne schon fließen. Du beschützt mich vor allem, was geht. Denn du bist so ein Mensch, der für andere steht, der für Freundschaft bedingungslos steht. Du bist ein Wunder, mein Held, mein Geschenk, mein Fels in der Brandung, der Rettungsproblem. Du bist ein Wunder, lässt mich niemand im Stich, deshalb ist dieses Lied hier für dich. Du bist landlos ehrlich, wie ein Blatt vor dem Mund. Du holst mich immer da, wo ich bin. Wenn das Chaos mich ärgert, wenn es in Höhe gibt es sich. Ja, dann weiss ich, mit dir krieg ich's hin. Untertitelung des ZDF für funk, 2017